Was geht? Reroll ist am Platz, liebe Leute. Es ist wieder Zeit für der Wochenrückblick. Nicey, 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 nicey. Respekt für letzte Woche, wer alles am Start war, wer mich hier wieder mal supportet hat. Von mir aus auf jeden Fall auch mal nennen. Oida. Ja, ich kann es immer wieder sagen, Minge ist halt nice so. Und wenn ihr neue Videos, Musik am Start habt, meldet euch bei mir. Es kommt auf jeden Fall in die Show. Let's go. Yeah, was geht, liebe Leute? Real Roll ist am Platz. Ja, Mann, es geht wieder rund. Wochenrückblickzeit. Es geht rund. Wochenrückblickzeit. Cooler Sound, gute neue Musik. Wir hören uns alles an. Wir ziehen uns alles rein. Auf alles, was ihr auch Bock habt da draußen, sagt mir Bescheid, wenn ihr irgendwas Neues habt. Gerne immer wieder. Ihr findet mich auf Instagram. Real Roll ist der Name. Und ich hier auf YouTube, beziehungsweise auf YouTube auch, da ist es The Real Roll ist. Also THE Real Rollis, ganz einfach. Im Hintergrund seht ihr auch nochmal meinen Namen. Ja, es gibt sehr viele Sachen, wie immer. Es ist viel passiert. Gestern war das Anders Art Festival am Odeonsplatz, ging es ab. Die Five Element Crew ist aufgetreten. Sehr nice. Shoutouts an die Leute. Richtig gut. Bushi hatte mich da eingeladen. Ich habe es leider nicht geschafft. Trotzdem denke ich, dass es ein nicer Abend war. Stevie Drums hat ja ein paar coole Bilder gepickt, gepostet. Die habe ich mir vorhin gerade reingezogen. Deswegen, ja, da ging es auf jeden Fall rund. Freut mich. Morgen ist Stevie Drums hier in den Auenstudios am Start. Der probt mit den Zweigjungs für Sonntag, 1.10. Da spielen die Zweigjungs mit MC René. Ja, Mann, sehr nice in München. Geht ab, freue ich mich schon drauf, ich bin auf jeden Fall am Start, wer Bock hat, schaut da vorbei. Wäre auf jeden Fall nice, wenn ihr vorbeischaut. Und ja, wir fangen an heute mit chillig Sound hören, neuer Sound von dieser Woche, was so ging in dieser Woche. Ich bin schon ganz gespannt. Die Sounds, ich glaube, ihr schaut gerade so auf die Liste. Nee, ich habe mir eigentlich noch nichts reingezogen, deswegen auch für mich das erste Mal. Wir fangen heute ganz chillig an mit Dimmi Rompos. Ja, Mann, mit Dimmi Rompos fangen wir an, ziehen wir uns zusammen rein. Jetzt muss ich mal kurz schauen, jetzt habe ich hier meine schöne Cam verschoben. Schade. Schauen, ob ich die wieder so hingeschoben kriege. Ja, kriege ich. Haha. Oh, und nochmal hart gewackelt. Naja, so ist es halt, wenn man hinkommt mit den Füßen. So, ja, wir fangen an mit Dimmi Rompos. Hatte ich gerade schon erwähnt. Neuer Sound auf die Ohren. Dazu gehen wir rüber auf Spotify und schau mal, was da so geht. Jetzt bin ich hier gerade, ja genau, hier rüber auf Spotify. Jo, da und da geben wir oben in unsere schöne Liste Dimmi Rompos rein. Was gibst du der Dame zu sagen? Ja, sehr, sehr nice Stimme hat die Dame. Ich weiß gar nicht, ob sie noch in München ansässig ist. Ich weiß mal, dass Ziggy Brown mit ihr produziert hat. Ich glaube, der letzte Song, hier sehen wir ihn auch, So Into You, der Song davor, der Release, da war er auch mit involviert. Deswegen mein Homie Ziggy Brown mit ihr schon mal das ein oder andere Mal gearbeitet. Und jetzt neuer Song von ihr. Ich wünschte, du könntest. Warte, hier. Wie heißt der Song? Nee, wir hören uns nicht den an. Nein, stimmt gar nicht. Das ist ja ihr Top-Song. Reset hören wir uns an. Den da meine ich natürlich. Hier, ich wünsche. Oh, was? Der hat 13 Millionen? Alter, okay, krass. Ja, da geht was bei ihr. Respekt dafür, Dimmi. Nee, wir ziehen uns Reset rein. Ja, sind wir mal gespannt, was da geht. Also der letzte Song, So Into You von DJ Ice Cap, produziert, war sehr 90s R&B-mäßig. Jetzt bin ich mal gespannt, was da als nächstes kommt. Grüße gehen raus an die Dimmi Rompos. Denn es ist der bayerische Crew. Hoffe ich mal. Oder auf jeden Fall, ihr Manager ist eine bayerische Crew. Grüße gehen raus an DJ Ice Cap. Let's go für euch auf die Ohren. Let's go, let's go, let's go. Reset. Oh. Sorry, Pull-Up-Selector, Pull-Up. Sehr leise hier. Nee, das hören wir uns natürlich in voller Lautstärke an. Let's go! Wir kennen uns noch nicht so lange, aber lang genug, um zu checken, dass ich nicht mehr ohne dich kann. Okay, ganz anders als der letzte Release. Ich habe mich ja so gefreut, dass sie so einen geilen, dieser So Into You, so einen geilen 90s R&B-Banger schon, also Banger war es nicht, aber sehr, sehr R&B-stylig gemacht. Fand ich sehr nice. Und jetzt kommt hier wieder so ein, es kommt ein Liebessong. Okay, Leute, let's go. Du checkst mich, ich check dich. Müssen nicht viel reden, aber machen es trotzdem. Du bist legit, ja, yeah, baby, du weißt, wovon du sprichst. Du bist smart, du bist echt, yeah, put your money where your mouth is. Das erste Mal begegnet sind, was wir, als würden wir uns schon ewig
dich kennt. Und ich habe gerade nachgeschaut, fetter Beat kommt hier rein. Grüße gehen auch an den Kite hier. Ein dickes Ding hier, der Beat. Oder jetzt geht's auf der Beat. Ich denke mir halt immer bei der Frau so, ey, die Stimme, ganz ehrlich, ey, es ist teilweise auf so low Beats, ey, die kann so viel mit ihrer Stimme, ist echt krass, was da abgeht, hier jetzt auch wieder in dem kurzen Part. Einfach nice. Und jetzt sehe ich gerade Monty am Start. Beste Grüße, mein Lieber. Grüße gehen raus. Ja, mal Grüße an dich. Monty, die Frage war noch, was ist deine Hood? Ihr habt euch letztens mit Tony L zum Videodreh getroffen in, das kriege ich jetzt nicht mehr hin. Und du bist aber aus dem Pott, oder? Warst du nicht irgendwie aus dem Pott? Ich glaube schon, Monty. Schreib mal gerne rein, wenn du noch am Start bist. Dortmund City! Sehr nice, Mann. Ja, nice, Alter. Das ist die Hood. Sehr gut. Dann grüße ich raus auch an Dortmund an der Stelle. Sehr, sehr, sehr nice hier. Natürlich wieder sehr, sehr schön, was sie hier macht, die Dame. In dem Fall finde ich es immer so ein bisschen schade, weil das ist ein guter Beat, sage ich jetzt mal, aber er ist jetzt nicht übermäßig. Klar, die Drums habe ich jetzt gerade gefeiert, aber sonst so klassischer und es ist immer so ein bisschen schade, die Frau so, da müsste mehr beattechnisch irgendwie was Besonderes. So into you, sage ich nur. Danke Monty, dass du mir hier nochmal die ganzen Hints gibst. Hier Heidelberg wart ihr euch, habt ihr euch natürlich getroffen. Logo habe ich komplett mitverfolgt. Und hier auch an der Stelle, Benjo war vorhin da und hat ein paar Platten aus dem Studio geholt. Habe ich nicht gefragt, warum. Auf jeden Fall, den werde ich morgen sehen. Weil wir wollten eigentlich eventuell endlich unseren Auencast, unseren Podcast aufnehmen zum Thema Zweigsynergie. Mal schauen, ob wir das morgen schaffen. Bis jetzt habe ich noch nicht das Go von den einschlägigen Kollegen. Aber das wäre natürlich nice, wenn es morgen klappt. Ansonsten ist der Zweig morgen am Proben für Sonntag MC René Konzert in München. Wie oft wurde mein Herz gebrochen, hab die Scherben wieder aufgepickt, die Fetzen wieder zusammengeflickt, eine neue Mauer aufgebaut, damit sie wieder einbricht. Du hilfst mir, meine Wunden zu heilen, Narben verblassen mit dir und mit dir. Ich weiß nicht, ob ich schon mal gesagt habe, aber ich könnte mir hier zwischen Dimmi und dem guten Boshi Sun auch ein sehr gutes Kollabo-Ding vorstellen. Die sind schon sehr ähnlich so. Also klar, Dimmi kann natürlich unglaublich viel besser singen. Boshi Sam würde einen nicen Rap bringen. Ja, weiß ich nicht. Würden auf jeden Fall mal nice zusammenpassen. Die Welt ist nicht mehr nur noch schwarz-weiß. Bin auf rosa Wolke 7. Ja, hier will ich bleiben. Hier will ich bleiben. Ich weiß nicht, wer es von euch da draußen sieht. Ich habe heute ein bisschen zu viel Sonne hier oben abgekriegt. Das ist ganz lustig. Normalerweise habe ich immer Cap auf. Heute habe ich es irgendwie total verplant. Keine Ahnung. Bin ohne Cap raus, los, 3 Stunden in der Sonne gewesen und sofort Sonnenstich. So ist es bei mir. So ist es, wenn man blond ist, Freunde. Wie war euer Tag? Was ging ab? Aber kann sie absolut fühlen, hier diesen Beat zu picken. Schöne Nummer, schöner Refrain, geht gut rein. Ich bleib bei meiner Meinung, das Instrumental flasht mich jetzt halt nicht, aber es ist ja auch heutzutage so schwierig. Was heißt schwierig? Flasht mich einfach nicht, kann ich ja sagen. Da ist das Ding auch vorbei, Grüße gehen raus. Aus dem tiefen Süden, Dimmi. München lässt grüßen.
Da kommt gleich der nächste Banger rein, den hören wir uns jetzt aber jetzt nicht an. Ja, Mann, grüß dich raus in Demi Rompos mit Reset. Ja, und ich würde sagen, gute Grüße gehen nach Dortmund. Und an der Stelle ziehen wir es einfach jetzt instant rein, den Song, den neuen Song von Monty, dem Boy aus Dortmund. Immer fleißig auch hier mit den Jungs von der Zweig am Start, feier ich richtig. Und auch auf jeden Fall auf den sozialen Medien sind sie ja komplett, wie soll man sagen, sind sie einfach komplett connected und unterstützen sich auch gegenseitig. Und so muss es auch sein, ganz ehrlich. Da wird sich langsam was aufgebaut. Und der Song jetzt, den wir uns reinziehen, ihr seht es hier auch schon, heißt Kennst du das? Bin ich mal gespannt mit Textmarker. Oh, ist da noch ein Rapper mit am Start? Lassen wir uns überraschen. Da kann ich jetzt gar nicht drücken, aus dem tiefen Süden. Nee, Mann, aus dem tiefen Dortmund ist der Mann. So schaut es nämlich aus. Aber trotzdem, Euder geht immer drauf. Auf jeden Fall, grüße ihn raus an Monty nach Dortmund hier. Monty mit Kennst du das? Und Textmarker auch mit am Start. Let's go, kick it, boys! Letzter Song von Monty in der Show war der Hoffnung, auch reingezogen. Gab sogar ein nices Video dazu, war auch sehr nice hier. Fängt schon an wie so ein Song für die ruhige Jahreszeit, die ja jetzt dann kommt. Kennst du das? Du liegst wach und dein Shirt ist nass. Es ist so krass, auf keinen ist dort mehr Verlass. Kennst du das? Wenn der Mann in deinem Kopf nicht die Fresse hält, deine Welt wie ein Kartenhaus zusammenfällt. Kennst du das? Alter, da muss ich ihm gleich mal Props raushauen. Ja, ich kenne das so gut. Dieses Opfer, bei mir ist es in der Nacht zu aufwachen und dann nicht mehr einschlafen können, Leute. Was heute dunkel ist, war früher hell. Und dein Gedankenkarussell dreht sich viel zu schnell. Kennst du das? Du willst einfach nur noch aussteigen. Du willst schreien, doch dann das große Schweigen. Kennst du das? Es fühlt sich an wie im freien Fall. Kommst im Boden näher, wartest auf den großen Knall. Kennst du das? Alles schlägt dir nur noch auf den Magen. Suchst nach an. Was ich ganz nice finde, ist diese Line, kennst du das, einfach mal zu benutzen und gewisse, so wie es auch macht, einfach gewisse Aussagen zu treffen. Ich muss hier mal schauen, wer noch mit am Start ist. Der Björn Jung, Daniel Montrone und Jens Schauer. Okay, Textmarker. Ich glaube, da kommt wahrscheinlich noch ein Feature rein. Let's go. Weiß nicht mehr, auf welche Fragen. Kennst du das? Früher Sonnenschein, doch heute Regen. Immer noch das Ohr, aber selber hast du kein zum Reden. Kennst du das? Hast das Gefühl, dass dich keiner kennt? Doch dein Feuer leuchtet hell am Firmament. Kennst du dies oder das? Wie schwer wiegt deine Last? Weil du weinst, weil du lachst, weil du liebst, weil du hast. Ich weiß, es ist hart, manchmal fehlt dir die Kraft. Belief an dir passt, mit Liebe verpasst. Kennst du dies oder das? Wie schwer wiegt? Also Aussage ist schon mal on point hier. Ich liebe das. Also ist ja hier auch wieder mit Liebe verpackt. Sehr schön. Ich würde sagen, die Dame heißt wahrscheinlich Textmarker hier, die hier singt. Lass, weil du weinst, weil du lachst, weil du liebst, weil du hast. Ich weiß, es ist hart, manchmal fehlt dir die Kraft. Belief an dir passt, mit Liebe verpackt. Kennst du das, dass du denkst, so was? Nein, da kommt noch ein anderer rein. Das ist wahrscheinlich Textmarker. Wie heißt die Dame hier? Mal kurz, ist gar nicht hier mit aufgeführt. Nee, es steht gar nicht mit dabei. Alles schon passierte und was ist aus den... Die Luisa. Grüße ihn raus an die Luisa. Sehr nice hier im Refrain. Ich mach, bei manchen bleibt die Liebe wie bei Barbie und Ken, während andere halt kentern, die Titanic versenkt. Kennst du wen, die für ihr Leben über Grenzen gehen, ohne Kenntnis zu haben, was zählt dort ein Menschenleben? An Kennzeichen hängen bleiben, weil man damit ablenkt. Nächstenliebe scheint wie Kryptonit für Clark Kent. Kennst du dich? Bist du sicher, was du haben willst? Achso, und jetzt kann ich es ja sagen hier, Logo, der Zweig und Monty, da kommt noch was auf euch zu, auf jeden Fall da draußen. Zweig und Monty haben ein nices Video zusammen gedreht. Bin schon gespannt und ich bin auch richtig heiß schon, ganz ehrlich, aufs Video. Was da geht, Jungs? Gerne im Rampenlicht wie Cantona im Abendspiel, weil du dich da wie Kennedy im Wagen fühlst, dreh es auf wie Kenwood. Viel zu lange warst du still. Kennst du mich? Reif wie Bourbon aus Kentucky. Wie kennst du auf Nachtschicht zum Schutz eine Lackschicht? Kenner. Mit jeder Zeile scanne ich mental mit Kenntnis von Kendrick jedes Kennwort, jede Kennzahl. Kennst du dies oder das? Wie schwer wiegt deine Last? Hier, Textmarker haut sehr viel Wörter in kurzer Zeit raus hier. Da muss man es fast ein zweites Mal hören. Ein sehr nicer Part auf jeden Fall. Du weinst, weil du lachst, weil du liebst, weil du hast. Ich weiß, es ist hart. Manchmal fehlt dir die Kraft. Belief an dir passt. Mit Liebe verpasst. Also was auf jeden Fall, was ich anfügen möchte, so, ich bin ja so ein alter Beat-Fetischist, boah, krieg's Wort nicht raus,
Aber das ist nicht mein Fall hier. Die Nummer ist so vom das Sound, das Soundbild beziehungsweise die Sounds, die gepickt wurden, ist nicht mein Fall. So, ich glaube, müssen wir mal Banjo Beats müssen mal ein paar rausgehen. Dies oder das, ich schwebe deine Last, weil du weinst, weil du lachst, weil du liebst, weil du hast. Ich weiß, es ist hart, manchmal fehlt dir die Kraft. Was ganz geil ist bei dem Beat, sind die Strings, die da so reinkommen. Das ist nice, aber sonst, mir geht es um die Sounds an sich, die sind mir echt zu low. Genau, diese Strings meine ich hier. Oida. Also ich glaube, bei den Drums ist es einfach, die sind mir nicht, also sind mir nicht Hip-Hop genug. Das ist zu clean, das ist zu, ich weiß, ich bin halt auch so ein alter 90s Hip-Hop-Ding, aber Fan, aber mir fällt jetzt gerade ein, so neues Nas-Album zum Beispiel, sehr gutes Beispiel. 90s Hip-Hop-Drums, aber so geil verpackt von Hitboy, dem Produzenten. Magic 3 heißt das Album, wer Bock hat, hört da gerne mal rein. Würde jetzt vielleicht da jetzt auch nicht so gut passen, aber grundsätzlich die Kick und die Snare ist mir einfach zu plastik. Oh, da ist die Nummer auch schon aus. Grüße gehen raus an den guten Monty nach Dortmund. Dies oder das, kennst du das? Mit Luisa und Textmarker auch mit am Start gewesen. Nice. Ich finde es immer nice, dass der gute Monty immer andere Leute mit reinnimmt ins Boot und mit denen kollaboriert. Hat mir früher immer super geholfen, um einfach so ein bisschen auch aus meinen grauen Wänden irgendwie rauszukommen. Ich finde es total nice und sollte sich auf jeden Fall beibehalten, dass da einfach, ja, diese Kollabos ist ja auch, was einem weiterbringt. Und ich glaube, er hat es ja auch mal kurz im Text gesagt, kennst du das, dass dich keiner kennt? Ja, das fühlt sich manchmal so an als Rapper, aber man muss einfach weitermachen hier. Wirklich, ganz ehrlich, die Zweig-Jungs sind ein gutes Beispiel. Sehr lange Zeit sind die extrem unterm Radar irgendwie gelaufen. Und jetzt seit 2 Jahren haben die eigentlich einen harten Drive am Start und wissen auch, wie sie Sachen machen müssen. Vorher mussten sie, es war halt eine lange Findungsphase und da ist halt jeder auch anders und jeder braucht seine Zeit. Deswegen einfach weiter releasen, das finde ich echt immer wichtig. Es gibt viele Rapper, vor allem die Jungen, kenne ich auch viele, die dann sagen irgendwie, nee, und das können sie nicht releasen und nee, sie wissen nicht und dann kommt nichts und seit einem Jahr ist nichts mehr released und keiner kennt den Rapper mehr und auf einmal released er wieder was sehr schwierig. Nee, man muss einfach dranbleiben und finde ich nice. Also Grüße gehen auf jeden Fall raus nach Dortmund. Dick, Diggi, sehr geil. Und wir hören und sehen uns hoffentlich mal. Würde mich richtig freuen. Oder? Ja, wer weiß, wie es ist. Sehr nice. Luisa auch sehr nice im Refrain. Ja, hat mir gefallen. Weiter geht's mit einem anderen Kollegen, der auch in die Riege zu Monty eigentlich zu setzen ist, definitiv von seinem Stil auf jeden Fall her, sehr, sehr, sehr freundlicher Herr. Vor 2 Jahren habe ich ihn, oder letztes Jahr durfte ich ihn kennenlernen beim Auen Artist Fest, war er am Start mit seiner Freundin, durfte ihn kennenlernen. Seitdem sind wir eigentlich gute Freunde, kann man sagen. Er schreibt mir eigentlich immer, fragt mich nach Sachen, zeigt mir neue Sachen. Ich feiere es, was er macht. Die Rede ist von Domi Bars, heißt der Mann. Da ist er auch schon. Er hat einen neuen Song an den Start gebracht, der heißt Spiegelblick. Ja, Mann, sehr nice. Und da ist er schon. Ja, hat hier ein neues Profilbild an den Start gebracht, deswegen habe ich ihn erst gar nicht erkannt. Grüße gehen raus an Domi Bars, was geht bei dir, Bro? Aus dem tiefen Süden, München lässt grüßen. Ja, Mann, total Mingas-Diese von dem Mann, aber Straight Rap auf die Ohren für euch jetzt von Domi Bars. Spiegelblick. Denn es ist der bayerische Crew. Und ich denk mir, was ein Glück, jetzt kein Gedanken an den Anfang zurück. Bin grad so ein bisschen auf Draht, schau in den Spiegel, grauer Schimmer im Bad. Was, bin grad so ein bisschen auf Draht? Was meint er wohl damit? Auf einmal warst du nicht mehr da, hab die Erinnerung nie wieder hinterfragt. Also was, er hat in den Spiegel geschaut und dann war er nicht mehr da? Tief in meinem Innern bleib ich Kind, lasse andere so sein, wie sie sind. Hab mir vorgenommen, weiterzumachen, statt mit ungelösten Gleichungen meinen Geist zu belasten. Meint er damit das Rap-Game? Vielleicht meint er das. Das ist eine Metapher dafür, dass genau das, was ich gesagt habe. Er hat sich entschieden, weiter zu releasen. In meinem Gesicht 1, 2 bedrückte Falten, Taube werden tanzen, da wohl immer für verrückt erhalten.
Auf diesem Weg werde ich mich wiederfinden. Was Taube werden Tanzende für immer wohl verrückter halten? Wobei wahrscheinlich Taube finden wahrscheinlich auch Tanzende manchmal auch lustig. Man kann Flüsse nicht zum Fließen zwingen. Verdammt nochmal vom ganzen Nachdenken betrübt. Werd es nicht los, dieses Marsmenschengefühl. Bitte kapier doch, wie schwierig es ist. Drücke und verbiege mich nicht. Verliere nicht den liebenden Blick. Sind auch meine Ziele nicht in Sicht. Bitte kapier doch, wie schwierig es ist. Drücke und verbiege mich nicht. Für nichts und niemand verliere ich mein Gesicht. Spiegelblick, Krieger des Lichts. Sehr nice, da haut das raus. Krieger des Lichts, ja, Mann, bin ich auch, Mann. Forever, Mann. KDL for life. Domi Boss, was geht, Bro? Und wieder schluckte ich den Köder. Lasse mich ein auf unsichere Manöver. Der Mord an der Unmöglichkeit beginnt. Aber ich glaube, ganz ehrlich, viele wissen es gar nicht da draußen. Meine erste Crew hieß KDL. Krieger des Lichts Crew. Und mein Label auch lange Kinder des Lichts genannt. Also, hier ist der Mann. KDL Crew. Lass uns wachsen, um an Höhe zu gewinnen. Für gewöhnlich sind wir blind. Folgen dem Urinstinkt. Unser ganzes Tun nur von der Uhr bestimmt. Karma-Punkte auf Runden, checke mein Guthaben. Ziehe Bilanz, etliche Ebbe und Flutphasen. Hab gute Taten für eine Wette verprasst. Und mir die Was ich feier hier an Domi Bars ist, dass er einfach das Leben immer so schön umschreibt. Also, viele machen das im Rap, dass sie es direkt ansprechen, aber Domi Bars, umschreibt es immer so schön. Das ist für mich sehr viel interessanter. Netiquette verpasst, Cut. Komm, lass uns reden, haben wir auch nie ein Wort gewechselt. Bewegen uns, als wären wir an einem Flock gekettet. Bitte kapier doch, wie schwierig es ist. Drücke und verbiege mich nicht. Oide. Verliere nicht den liebenden Blick. Sind auch meine Ziele nicht in Sicht. Ein sehr, sehr ja-sagender Song, positiver Song hier von Domi Bars. Sehr schön, danke, Mann. Bitte kapier doch, wie schwierig es ist. Drücke und verbiege mich nicht. Für nichts und niemand verliere ich mein Gesicht. Spiegelblick, Krieger des Lichts. KDL Squad. Nice. Aus dem tiefen Süden, München lässt grüßen. Aber da auch wieder an der Stelle, das möchte ich gerne noch anfügen, was ist denn heute los mit meinen Lippen und meiner Zunge, anfügen, dass der Beat mich auch, also klar, wie soll ich das sagen, auch Drums und so, es ist ein cooler Beat, aber es ist eigentlich so ein Beat, den ich ziemlich schnell wieder irgendwie, ja, also es ist ein cooler Beat, passt auf jeden Fall, aber es finde ich dreckig genug so. Das ist mir zu glatt, zu aalglatt. Das ist so meine Meinung dazu. Da sehe ich es gerade. Domi Bars am Start, oder was? Grüße gehen raus. Oida, nice. Oida. Richtig gut, Krieger des Lichts hier. Ich weiß nicht, ob du es wusstest, aber ich bin auch ein Krieger des Lichts. Seitdem wir Rap machen, sind wir die KDL Squad. Mein Label hieß Kinder des Lichts. Auch KDL. KDL Forever, Boy. Also Drums auf jeden Fall nice gesetzt, so, aber für mich einfach... Ja, weiß ich nicht, nicht individuell genug, so, es fehlt so das Quäntchen, wo du dann sagst, so, oh, okay. Manchmal sind es irgendwelche Hi-Hats oder irgendwas, was dann nochmal rausflasht. Grüße gehen raus, Domi Bars. Dickes Ding. Ja, Mann, so muss es sein. Spiegelblick. Und ich find's geil, was du gesagt hast. Vielleicht hast du das auch auf Rap bezogen, dass du jetzt einfach, jetzt weiß ich nicht genau die Line, aber irgendwie sowas, du machst jetzt weiter einfach mit dem Ding so. Und so muss es sein, Mann. Du musst dich ausdrücken. Du kannst es so gut, das ist so gut umschrieben einfach alles. Da muss einfach regelmäßig was gehen. Unbedingt, Bro. Nice, Mann. Danke, Domi Bars. Sehr cool. Zwei sehr wörterliebende Rapper bis jetzt hier am Start gehabt mit Monty und Domi Bars. Finde ich sehr gut. Mag ich eigentlich immer am liebsten so, ganz ehrlich. Wir switchen aber jetzt leider, wir switchen jetzt die Sprache und gehen kurz ins Englische mit dem guten Rayun. Rayun, den Mann habe ich mal bei irgendeinem Dreh kennengelernt. Sehr junger Mann. Der hat einen Song released, der da heißt Spinne. Oh, Spinne.
Oh, da muss ich kurz eigentlich fast schauen, was das auf Englisch heißt. Der hat immer so, vielleicht ist das auch nur eine Umschreibung. Schaue ich gleich mal nach. Da, bevorher kicke ich euch schon mal den Song um die Ohren. Jetzt für euch auf die Ohren, Rayun. Aus dem tiefen Süden, München lässt grüßen. Ja, man, nicer Dude auf jeden Fall. Sehr, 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 sehr stylischer Boy, kann man eigentlich immer sagen. So, ich meine, wird man dann gleich hören, wie er rappt. Ja, feiere ich auf jeden Fall. Für euch jetzt auf die Ohren. Spine. Ach, Rückgrat heißt es. Sorry, Spine. Ja, Logo, Rückgrat. Das weiß ich doch. So, ja, Spine. Und warum ist es mir eingefallen? Ja, weil es auf dem Cover ist. Das muss ich auch zugeben. So, für euch auf die Ohren. Rayun, was geht, Bro? Denn es ist der bayerische Crew. Okay, so ein verplantes, abgehacktes Sample. Könnte interessant werden. Stimmt zum Mumble-Beat, der so bum-bum-bum durchläuft. Time ticket, time shifting, the spine is shifting, we the dying or living, time ticket, time shifting. Also Beat auf jeden Fall fett hier an der Stelle, taugt mir, das ist ziemlich, ziemlich dreckig, ziemlich schön irgendwie. Randy, Moment mal kurz. Was? Rayun? Randy Robert? Mein Homie? Mein KDL-Member? Was? KDL? Randy Robert ist hier mit am Start? Was geht, Mann? Also dieser Ultura-Sap, ich sag's euch, überall am Start. Also da wird's mir echt Angst und Bange. Bro, was geht? Guilty conscience in the mind, left us again, it's the psych with history, but y'all ain't listening. I'm shark fishing, elephants in the room, no. Ja, ist halt so voll Ami-Rap, oder was er da bringt. So richtig geil, wie er es raushaut. Lying on the ship is prior to the hype, I was retarded with the switch flippers that I hope we in a friendship. So A$AP Rocky, so style, so richtig nice, man. Die, seine ganze Crew, die er da hat, nice. Also, so. So in die Richtung könnte es sein. Ja, ich sag's euch ganz ehrlich, in München gibt's jetzt auch nicht so viele individuell krasse Beatmaker. Gibt schon ein paar hier, Halfbreed fällt mir natürlich ein, aber hier Randy Robert, der eigentlich mittlerweile, der kann ja eigentlich jede Musikrichtung machen, der hat auch mal mit den Atzen produziert, so Partymusik. Der, ja gut, der hat natürlich sehr viel voraus, weil er natürlich schon 30 Jahre im Game ist, gefühlt. Okay, Refrain feiere ich, auch wenn es nur ein paar Wörter sind, aber manchmal braucht man einfach nicht viel. Fettes Ding. Ja, Logo, Dommy Bars feiert's auch, sehr gut. Was? Vegetables and Noodle Soup, I never came late for. Special bro, we on a different waveform. Still losing it all, just to understand. If I ain't stupid, the more than a smarter intelligence. That's the my initiation, showed us back to. Aber man merkt auch, der kann sich ausdrücken, der Bruder hier. Richtig gute Lines, die er hier kickt. Taugt mir. Shit, I'm just saying. I fell and I ran and shed tears in Italian. Grüß gehen raus an Randy Robert, was geht? The Buddha when the change is cold, in the middle we stand. YSL mirror made of gold in your hand. I pay whenever I can. Time ticking, talk to me. Mind shift, your spine itching. We the dying or living. Time ticking. Das ist immer das. Musst du dich erstmal trauen, so ein Refrain so zu schreiben mit diesen Pausen, weil wenn man schreibt, dann denkt man immer, man muss immer alles füllen, aber nein, ist doch viel geiler mit Pausen. Your spine itching, we the dying or living, time ticket, mind shifting, your spine itching, we the dying or living, time ticket, mind shifting. Ey, der kriegt gleich wieder Bock, Beats zu machen, wenn ich das sehe, dass hier Randy Robert mit am Start ist. Ultura! Da ist das Ding auch schon aus. Oida. Grüß ihn raus an Rayun. Dickes Ding, muss man ganz ehrlich sagen. Aber ganz ehrlich, die ganzen alten Sachen, was heißt alten, die Sachen, die er davor released hat, auch alle nice. Grüß ihn raus, Rayun! Denn es ist der bayerische Crew. Ja, Mann. Dick.
So, ihr lieben Leute, heute geht's hart ab. Stopp. Hart ab. Es gibt hart nice Songs auf die Ohren hier aus München und Umgebung. Und ich rede ja auch immer von Umgebung. In dem Fall hier der nächste Mann. Jetzt muss ich mal kurz schauen, nicht, dass ich hier ohne... Nee, hab ich nicht. Muss nur kurz schauen, ob ich da ein Video davon habe. Nee, hier, der nächste Mann, Cream861 aus Augsburg. Der ist mal auch ein fetter Beatmaker. Also wer dicke Beats braucht, ich hab's ja schon mal probiert. Ich habe ja schon mal probiert, hier mich mit ihm zu connecten. Da hat er mich ein bisschen abgewimmelt. So hat er irgendwie... Weiß ich nicht mehr, was das Ding war. Aber auf jeden Fall, der Boy haut die Beats raus, eigentlich die ganzen letzten Beats, die er rausgehauen hat, von ihm selber auch. Ich weiß jetzt nicht, wie es hier ist bei dem Déjà-vu, den wir uns jetzt hier gleich reinziehen. Cream861, ich gehe mal davon aus, wir werden es gleich hören, wir werden uns reinziehen. Deswegen für euch auf die Ohren, Cream861, Jess Daygo und Sigi aus Bayreuth auch mit am Start. Aus nice. Dem tiefen Süden, München lässt aber grüßen. Sowas von, Déjà-vu, let's go! Düstere Fläche kommt hier erstmal rein auf die Ohren. Aha. Bisschen leise, oder? Tja. Guck mal. Ich glaub an höhere Gewalten, aber rede mir nichts rein. Es ist auf jeden Fall ein Creambeat. Also da bin ich, ich lege mich fest auf 95%, es ist ein Creambeat. Sich meine Zukunft, die Affäre ist eine Teil sozialisierter Gaspause. Mir hat Tellerlicht gereicht, ihr macht auf extra. Und bei dem Mann muss man zuhören, Leute. Der liebt Battle Rap, Mann. Da muss man genau zuhören. Er noch spielt am Ende 4-4-2. Das altbekannte Déjà-vu, was dreh ich mich im Kreis? Die Wiederholungsschleife fortgesetzt im Mesozykluskreis. Provozier bis auch den Gegner meines Gegners sich zerfleischt. Sobald das grobe ganze Pass sucht ihr den Fehler im Detail. Gestern erst recover, sauft euch heute ins Koma. Als ob ihr live dabei gewesen wärt wie Zeugen Jehovas. Und das muss man auch sagen, so kann auch sein, dass er keine Zeit für mich gehabt hat, weil er wirklich auch viele Features an den Start bringt. Da fällt mir auch gerade der gute Monty ein, der hier aus Dortmund am Start ist, der auch hier regelmäßig Feature-Tracks an den Start bringt. Hier der gute Cream861, den wir uns gerade reinziehen. Regelmäßig mit nicen Features, und das ist natürlich auch was, wenn du selber Beats machst, vielleicht die Leute auch noch selber aufnimmst, dann bist du beschäftigt mit so einem Song. Deswegen Respekt an Cream, Mann. Was geht? Oida. Tropfen im Plantate plus die neueste Daytona. Pressen wir das Botox in die Fresse wie der Deutsch. Yo, Flo the Bro hier. Yo, 90s Flow hier. Ja, grüß dich, 90s Flow. Haben wir doch auch heute, oder, am Start? Warte kurz. Mit Raffro. Ja, Logo. Ja, Mann. Hast du reingezogen, oder was? Der Flow, der Spin war wild. Der war richtig nice. Weil Rayun auf jeden Fall, muss man sich merken, Münchner, junger Bursche auf jeden Fall und nicer Dude auf jeden Fall. Grüße gehen nochmal raus an Rayun, grüße ihn raus hier an der Stelle an 90s Flow am Start, boy. Hey, Luca, pump dich vor, der beste Booster hier ist immer noch Adrenalin. Schreib 15 Texte in dem Flug von Düsseldorf nach Tel Aviv. Thrombose vorgebeugt, Spritz, Gerinnungsstopp bei Heparin auf Selbstmitleid. Ja, das ist aber so krass bei ihm, der schmeißt hier teilweise auch Sachen rein, hier der gute Cream. Da musst du dann auch erstmal nachgoogeln, was er jetzt hier meint. Was ist das für ein Medikament, glaube ich, war das gerade, oder? Der Boy. In den Stimmungsdochnamen Melanie. Check, wir machen das alles, weil es sein muss. So viele Flows, hab das Gefühl, wir hätten Einfluss. Rap ist eine Hure, es ist schwer zu verleugnen, doch es ist wie Polygamie. Bitch, wir sind sehr überzeugt, verstehst du? Okay, alle anderen sind so komisch und krank, man, sie stecken alles in den Nachwuchs wie katholische Pfarrer. Aber hier auch Beat wirklich on point an der Stelle. Nice Drums. Reicht manchmal so eine Verplano-Fläche im Hintergrund, reicht manchmal hier, Cream. Sehr gut. Und der Boy, der jetzt rappt, ist wahrscheinlich der Chess Daygo. Alles klar. Mittelalter bis heute, Bitch. Weißt du, wie erfreut ich bin? 18 Jahre Hip-Hop, aber immer noch kein Teufelskind. Wozu das ganze Rap ist tot und trotzdem stehen wir da? Jeden Tag die Finger brennen wie beim ersten Mal. Also bitte ganz ehrlich da draußen, wer sagt denn heute noch, Rap ist tot? Also wer das sagt, der hat den Schuss nicht gehört, Mann. Rap ist ungefähr sowas von am Start. Macht wieder auf Narcos, so wie Escobar, was seh ich da? Alle anstatt des krasse S-Bahn fahren. Pussy, du machst das, was deine Fans fordern. Am Ende landet die Message wieder im Spam-Ordner. Ich bin es satt, doch bis zum letzten Tag auf Erden. Geht es zum Rap, will ich an Fressattacken sterben. Fotze. Was geht es zum Rap, will ich an Fressattacken sterben? Da verstehe ich den Hint gerade nicht ganz. Früher schon am Pausenhof ein Kämpfer. Bis heute sehen Gegner mitgenommen aus wie Tramper. Grüße gehen raus an Sigi Bayreuth am Start, Mann. Ganz Bayern heute am Start. Richtig nice. Dass ich verliere, wird nie vorkommen wie ängstliche Tiere. Und dass ich sie
gehen den Weg, du Armleuchter. Weil ich dich umlauf, so wie Klaas Häufer. Bringst 100 pro 7 Todsünden im Parts runter. Kommst ohne Ethos an dein Gold ran, so wie Grabräuber, Tagträumer. Bring dich zurück auf die Straße, junge Backstreet Boy. Ich sag's dir ins Gesicht, als wäre ich ein echter Freund. Deine Lines sind voll. Also die zwei Boys, die hier nach Cream 861 kommen, Chess Dago und Ziggy, reihen sich ganz gut ein. Ganz ehrlich, ist natürlich immer schwierig, so an dieses Rap-Level von Cream ranzukommen, der hier unglaublich viel Wörter um sich schmeißt. Aber hier ist Ziggy ganz nice eigentlich. Mensch, Sexspielzeug. Doch bist du seltener am Ball als ein verletzter Reus. Wie bei einem echten Boys kriegst du. Okay, der war hart. Bist du seltener am Ball als ein verletzter Reus. Wo? Ganz ohne Backup, yeah. Gestern noch ganz oben, heute winselst du wie Kleffer. Dein Knast aka, was ein Treffer, pures Bäcker. Verstehst du? Okay, ist auf jeden Fall ein Song hier, wenn man die Punchlines alle wirklich richtig deuten möchte, muss man ihn nochmal anhören auf jeden Fall. Grüße gehen raus an die Crew. Dick, dick, dickes Ding. Hat einen geilen Shuffle auch, der Beat. So, der shuffelt sich so schön rein hier. Oder was meint ihr? Ist doch ein nices Ding hier. Grüß ihn raus. Augsburg Oida. Am Start. Nice, Jungs. Richtig gut. Taugt mir. Und wir machen es heute einfach fast schon Bayern international, würde ich sagen. Wir gehen, ich bin mir nicht ganz sicher jetzt hier, 90s Flow, weiß nicht ganz genau, ich, Raffro weiß ich auf jeden Fall, Ingolstadt, 90 Flow und 90s Flow oder 90 Flow, sagt man 90 Flow? Wahrscheinlich, oder? Sonst würde man es 90s Flow schreiben. Hier, der Boy, da muss ich mich gerade hier an dieses nice Cover, muss ich gerade ins nice Cover hier denken, das hier an den Start gegangen ist. Hier ist es. Sehr nices Cover. Taugt mir. Was ist ein Herz? Logo in blau. Gib mir Love, heißt der Song. Ziehen wir es uns rein auf jeden Fall. Bin ich mal gespannt. Rechts ist noch Déjà-vu. Ne, wir machen mal klein hier. Give me Love, heißt der Song. 90 Flow. Ja, man, schon mehrere Releases. Oh, dieses Jahr auch schon. So, ja, ab jetzt bist du auf dem Schirm, Boy. 90, ja, auf jeden Fall habe ich richtig gesagt. 90 Flow. Sehr, sehr, sehr gut. So, für euch jetzt auf die Ohren. 90 Flow mit Give Me Love. Aus dem tiefen Süden. München. Ja, Mann, auf die Ohren. Let's go. Ja, das geht schon in die Richtung hier von Raffro. Diese, so wie der Beat hier rein swooft hier. Bin ich mal gespannt hier. Aber wie heißt der Beatmaker? Wushi oder so? Baby, gib mir Love. Das ist alles, was ich will. Double Time? Sorry, aber ja. Ich bin so, wie ich bin. Ich bin so, wie ich bin. Come on, boys, dance time! Für mich gut. Was nochmal hier? Hose über Schuh. Haha, was ist das für ein Beatmachername? Grüß dich raus an Hose über Schuh. Was geht bei dir? In der Night. Nice. Lonely im Stu. Denke nur an die Zeit. Lonely im Stu mit Hose über den Schuh. Nice. Du weißt, für mich ist das nicht so leicht. Fühle es. Sorry, es tut mir leid. Du weißt, Fehler kann man auch verzeihen. Aber man merkt schon hier, 90 Flow hat Bock auf Rap, Boy. Let's go, Boy. Baby, gib mir Love. Das ist alles, was ich will. Das ist alles, was ich will. Sorry, aber ja. Ich bin gespannt, ob bei dem Beat noch ein bisschen Druck kommt. So, jetzt am Anfang ist ja fast noch gar kein Bass am Start. Oder da kommt doch noch was, oder? Sorry, aber ja. Naja, ganz tiefe 808 ist natürlich am Start hier. Letzte, dass sie gerade reingekommen. Sorry, aber ja. Ich bin so, wie ich bin. Und bleib so, wie du bist. Auf jeden Fall, Mann. Ich bin so, wie ich bin. Ich krieg
kriegt das alles hin. Ja, ich schaff das selbst mit Links. Bist die Queen und ich der King. Bist mein Typ und ich dein Ding. Mein Kopf liegt im. Aber ihr könnt mir gut vorstellen, es ist gar nicht so einfach, hier jetzt einen Flow zu finden. Hier, okay, für 90 Flow natürlich war es easy, aber Raffro hier gar nicht so easy hier. Mal schauen, wie er es treibt. Fängt, bis ich in dir dann versink. Du hast gesagt, du kriegst von mir niemals genug. Dafür bekommst du von mir Tränen, Schweiß und Blut. Ja, da kann ich ja was dazu sagen. Also, es hört sich jetzt nicht so an, als würde noch eine zweite Kick reinkommen. Mir ist die, vielleicht ist es bewusst so gemacht, aber mir ist die Kick zu low. Ich höre den Anschlag, ja, aber ich glaube, es würde, der Song würde mehr Push haben, wenn das eine, ich sag's jetzt mal, fettere Kick wäre, wie auch immer das dann aussieht, weil es gibt ja Milliarden von Kicks da draußen. Bin so, wie ich bin, so wie ich bin. Baby, gib mir Love. Das ist alles, was ich will. Oder ist das wieder so klassisch gepickter Beat, wo man dann einfach nur die Spuren kriegt, oder ist das so ein Ding? Und dann kann man eh nicht mehr viel ändern. Ja, aber ja, ich bin so, wie ich bin. Aber ganz ehrlich, könnte jetzt auch so von der Ruhe des Beats her auch ein Domi Bass Beat sein. Der ist sehr, er ist sehr ruhig so. Nice. Ah, Logo. Okay, alles klar. Nur die Beat als Datei, ja? Oh, alles klar. Dann ist er, wie er ist. Dann hast du dir den so gepickt und du kannst ihn auch nicht ändern. Ist ja klar. Grüß ihn raus. Ist er schon aus, der Song, oder wie? Baby, gib mir Ruhe. Refrain, komm. Das ist alles, was ich will. Aber ja, reiht sich gut ein in diesen neuen Sound, der ja schon eher ein bisschen lower ist und der auch eher ein bisschen düsterer ist, muss man ganz ehrlich sagen. Viele junge MCs da draußen, meiner Meinung nach, es gibt nicht mehr diesen Happy 90s, also nicht, dass es in 90s Happy Rap gab, aber diese Kombination mit R&B und weiß schon so Jay-Z und so, da war schon, und auch Anfang der 2000er hier Snoop Dogg und so, das war alles schon sehr, sehr happy, ja, sage ich jetzt mal. Und jetzt sind wir schon in der düsteren Rap-Zeit angekommen. Ja, ich bin so, wie ich bin. Baby, gib mir Love. Aber treibt gut nach vorne, der Beat. Sehr, sehr, sehr nice. Ruhig alles, was ich will. Da ist er aus, die Nummer. Da ist er aus. Aus dem tiefen Süden. Grüße ihn raus an grüßen. 90 Flow. Am Start. Das erste Mal. Sehr nice. Danke für diese Nummer. Sehr gut. Ja, da werden wir wohl öfters noch was hören von dem Mann. Hier muss ich mal kurz mal schauen. Hier habe ich dem schon gefolgt. Hier gleich mal folgen. Let's go. Let's go, 90 Flow. Ja, Mann. Nice. Diggi. So, und da fällt mir ein, weil ich gerade Diggi sage. Eigentlich wollte ich ja noch gleich eine Nummer nachziehen nach dem Cream 861 Song mit Siggi. Denn Siggi hat gleich noch einen Solo-Song released. Ich grüße ihn wieder raus nach Bayreuth. Bayreuth, ja, Mann. Mona Visa hat er released, ja, mit Symmetrik am Beat, glaube ich, oder Symmetrik war der Beatmaker, bin mir nicht mehr ganz sicher, hat er mir mal gesagt. So, warum weißt du das nicht mehr, Rollis? Was ist los mit dir? Merk dir halt mal den Schiersnit, Boy. So, ja, für euch auf die Ohren, und da kann man schon noch sagen, hier. Aus dem tiefen Süden, München lässt grüßen. Also, Grüße nach Bayreuth an der Stelle, für euch jetzt auf die Ohren. Oida. Siggi, Symmetrik mit Mona Lisa, let's go, Boys. Hey, Ehre zurück, ich lese hier noch, Flo, the Bro, Ehre zurück, danke dir, hey, richtig nice, feier ich für den Support auf jeden Fall, so muss es sein, Support kommt zurück und wir sehen uns auf jeden Fall, du weißt, wie das ist, man sieht sich immer 10-mal. Alle wollen hoch hinaus, voll im Bogenrausch, geben Kohle aus, Modehaus, tot gekauft. Er ist auch gerne so ein Boy, der hier so gegen diese ganze Maschinerie Texte schreibt, hier der gute Siggi. All die Klicks, scheiße Gold, Alchemist, suchen Halte. Aber das muss auch ein Grundwesen eines Rappers sein, so gegen. Reisestopp, halten bis, Reisestopp, halten bis. Hey, schönen Abend dir auf jeden Fall auch, Flo the Bro. Reise, stopp, halten bis. Reise, stopp, halten. Schnelle Leid. Okay, der Break war nice. Der Break war nice, Siggi. Es wollen schnellen Hype, King wird es sein. Doch bleiben sie wie Calvin Klein. Wollen ein Gemälde. Bleiben sie wie Calvin Klein. Okay, das ist gut. Nein, Hai vom Elfenbein. Mona Visa, Mona Visa. Die Welt bereist du bei Smile Selfie Time.
wer Bock hat, schaut auf jeden Fall mal auch in die Wochenrückblick-Playlist rein, die ich ja immer wieder ergänze. So eigentlich, ja, gibt es eigentlich jede Woche eine Ergänzung in der Playlist, Spotify-Playlist. Jetzt bin ich gerade am Schauen hier, kann ich sie teilen? Ja, Link kopieren. Ich teile sie mal in den Chat rein. Wer Bock hat, zieht sich auf jeden Fall die Wochenrückblick-Playlist rein. Ja, Mann, let's go. Hi vom Elfenbein. Hi vom Elfenbein. Hi vom Elfenbein. Alle nur am Wollen, nichts mehr zollen. Jeden Monat in die Vollen, sie wollen sich sonnen. Ich mag diese Art, so einfach Texte zu schreiben und einfach so ein bisschen anti zu sein. So ist wichtig so da draußen. Es geht nicht einfach nur immer alles über Konsum, Freunde. Mona Lisa, Mona Lisa. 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 Mona Visa, jetzt habe ich es auch gecheckt, wegen Visa-Card wahrscheinlich. Mona Visa, Mona Visa, Mona Visa, Mona Visa, Mona Visa. Alle wollen in die Vollen, trinken Knollen, schütteln Rollen, nix mit Zollen oder müssen dennoch Onyx an den Füßen, nur am Fronten, nicht im Grüßen. Statt Affen wollen ins Grün, schicken Eulen nach Athen, ich diese Eulen in die Wüste, weiß Bescheid, like für like, drücken auf die Tränen, Grüße und das Social Media Detox hält zwei Tage. Hat der Bock auf Rap, der gute Sigi, oder? Hier geht mal ein paar Lines, oder? Nice. Gemüse. Mona Visa, du bist geil, doch leider nicht die Klügste, komm ich lassen ab, oder? Check auf die Süße. Oi. Alle nur am Wollen, nichts mit Zollen. Heute ist irgendwie der Tag der chilligen Beats, so. Jetzt echt ein Chillo-Beat nach dem anderen. Sich Sonnen, Regentonne, Mona Visa, Zappe, Aldi, Bar. Mona Visa, Mona Visa. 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 Einfache Refrain, würde ich mal sagen. Mona Visa, Mona Visa. Mona Visa, Mona Visa. Grüß ihn raus an den guten Sigi. Jeden Monat in die Vollen, sie wollen sich sonnen, Regentonne, Mona Visa zahlt bei Aldi. Was, sie wollen sich sonnen, Regentonne? Was? Grüß ihn raus, Sigi. Oida, oida. Bayreuth am Start, nice. Und ich würde sagen, gleich back nach Ingolstadt. Heute ist irgendwie eine nice Show. Wir gehen mal einmal durch ganz Bayern hier. Beziehungsweise ist er ja jetzt nicht mehr in Ingolstadt unterwegs. Der gute Crop hat zwei Songs released diese Woche. Wir hören uns einen, ziehen uns einen Song rein auf jeden Fall. Jetzt muss ich kurz mal schauen. Wo ist denn das Ding? Habe ich vorhin auch gefunden? Stärke, Rehab, Coach, Chef. Hä? Nee, warte mal, warte mal, warte mal. Hat er doch gesagt, hat er doch gesagt, hat er doch... Hier, ach so, ja, habe ich ja. Stimmt, wir gehen rüber auf YouTube. Da ist das Ding, ja, Mann. Zwei Dinger released. Ziehen wir es uns rein, hier gleich mal Daumen hoch. Crop mit Memories und Beat bei Megastick, alles klar. Und das ist, glaube ich, ein AI-Video, das wir uns jetzt reinziehen. Denn nice. Es ist der bayerische Crew. Grüße gehen raus an Crop, was geht bei dir, Bro? Schon mal Logo nice da am Anfang, kommt gut rein. I had a dream, baby. Memories, du bist Ecstasy. Ich verzendet nie, baby. Nice, Refrain, nice, guter Sing. Meine 11 von 10 und die Welt wird sehen. I had a dream, baby. Memories, du bist Ecstasy. Ich verzendet nie, baby. Meine 11 von 10 und die Welt wird sehen. Wenn ich die Augen schließe, sehe ich uns vor tosenden Wellen. Wie wir da stehen, Hand in Hand, nur der Mond und das Zelt. Ich sehe die Feinde vor uns knien und wie sie jede Hook mitsingen. Und selbst der böseste Gegner in sich die Stimme findet, die sie wieder an die Liebe erinnert. Fallen die Lieder, sehe ich dich nicht, mein Verlies in dem Zimmer. Ich lenk den Mustang, deine Nerve, Babe, die schießt auf mich. Offenes Verdeck, du hast mein Shirt, dann mach den Beat laut. Ich seh den schwarzen Turbus, wie wir uns in Demo düben. Eine Lebenslinie, Seelenfrieden. Bilder flackern wie Blitze, wenn mir die Augen zufallen. Dort ist alles möglich, keine Türen, die immer auf und zu knallen. Ich seh vor mir tausend Menschen, die nach Liebe lechzen. Dank nicht mir, denn letztlich gibt's hier Energie für diese schöner Texte. Ich will das Leben. Schöner Zukunftsblick hier von Crop hier, sehr nice. Nicht alleine meistern, schließt die Augen, drift davon und seh nur sie an meiner Seite. Memories, du bist Ecstasy. Ich hoffe, es endet nie, baby.
Meine 11 von 10 und die Welt wird sehen. I had a dream. Also schöner, ich glaube, Liebeslong an seine neue Frau, kann man eigentlich sagen an der Stelle. Grüße gehen raus an die zwei. Sehr schöner Song, Crop. Memories, du bist Ecstasy. Ich hoffe, das endet nie, baby. Meine 11 von 10 und die Welt wird sehen. Wenn ich doch nur Worte fände, die dann tatsächlich auch zu den Feelings passen, soll das gehen? Würde dir verstehen. Ja, Mann, wie soll das gehen, Mann? Wie soll man so Worte finden? Den, ja, auch die, die lachten. Ich träume mit Augen offen und der Kaffee fließt in Tassen. 2 Uhr nachts, der 7. Latte, bleibe wach. Ich schiebe Nachtschicht, keiner macht mir dies zunichte. Keiner nimmt mir sie, vergiss es. Niemals hab ich mich so sehr gesehen und Energie entwickelt. Ich würde nicht sagen, das Leben würde ich alleine packen. Die Hürden warten schon neben mir, soll die eine wachen. Da sein, wenn ich einschlaf, da sein, wenn ich aufstehe. Da sein an einem Scheißtag, da sein, wenn ich draufgehe. Gott schickte Engel an im Samstag 78. Puh, ehrliche, schöne Worte hier, sehr nice. Hätte ich das gewusst, hätte ich getanzt, doch wenn es Beef gibt. Ich wäre lachend in miesen Zeiten begegnet, hätte Licht gesehen. Auch wenn es wieder leider nur regnet, hätte ich nur gewusst, dass auf mich. Ich feiere das bei Crop so, dass er diese Wörter immer auch, oder auch die Reime oder was auch immer, in den nächsten Satz mit reinnimmt. Also es ist bei ihm teilweise nicht so, dass es immer hier auf Kick und auf Snare immer endet, sondern er versucht dann einfach in den nächsten Satz reinzugehen. Das ist irgendwie so, wirklich sein eigener Style, das macht er gut. Ich mal dieser Lichtmensch war. Hätte ich selbst im Krankenbett mit Lachertangen nicht gehalten. Memories, du bist Ecstasy. Ich hoffe, es endet nie, baby. Meine 11 von 10 und die Welt wird sehen. I had a dream, baby. Nice, Digg. Memories, du bist Ecstasy. Ich hoffe, es endet nie, baby. Meine 11 von 10 und die Welt wird sehen. Grüße gehen raus an Crop an der Stelle. Nices Ding. Richtig gut, PLX Music am Start. Und da auch einfach weitermachen, der Boy, Alter. Wirklich krasse Dinger haut da raus. Respekt, Mann. Sehr nice. Grüße gehen raus. Und ja, nice Show heute. Nice Songs. Lass uns rübergehen auf Spotify zu einem Boy, der auch immer wieder am Start ist. Die Rede ist von dem guten Fla Da Liquid. Ja, Mann. Ich glaube, es wird echt mal wieder Zeit für einen nicen Song von dem Mann auf die Ohren. Da ist es. Es hat alles seinen Sinn, heißt der Song. One-Tainment South heißt die Crew. Und für euch auf die Ohren hier, auf jeden Fall. Ich bin mir nicht ganz sicher, wo der Mann herkommt. Müsst ihn eigentlich auch mal wieder hier kontaktieren. Er hat mir heute auch mal kurz geschrieben, so glaube ich schon, gell? Oder hast du, oder? Aus dem tiefen Süden. So, für euch auf die Ohren. Lässt grüßen. Gute Fla, The Liquid, was geht? Es hat alles seinen Sinn. Let's go, Bro. Der Mann für die geilen Gitarrenlines. Oida. Even if it had messed up pedals and it was a little, you know, to the side, you would marvel at just seeing a rose grow through concrete. Der Weg ist das Ziel, zurück, nein, ich guck nochmal ab 20 Jahre auf dem Rücken, Homie, wie ein Buckelwal. Lange Reise hinter mir, ich war genug im Tal. Es wird Zeit, endlich zu schweben, wie in Wuppertal. Der Berg ist erklommen. Warum in Wuppertal? Ja, weil da gibt's die Schwebebahn. Aussicht genießen, sie wollen wie benommen mir die Aussicht vermiesen. Darauf ist geschissen, mach das ab jetzt ohne Gewissen. Keiner spuckt mir in die Suppe rein, Schuss ins Bein. Ich war genug allein und irgendwann muss gut sein. Nutze mein geballtes Wissen, um alle zu zerficken. Ihr müsst mich hassen oder lieben wie den FC Bayern. Keine Ratten, die nur lügen oder Intrigen von Geiern. Denn je härter mich. Ja, das ist wieder back mit ehrlichem Rap, der gute Fla Da Liquid. Das Leben fickt, desto stärker komme ich zurück. Merkt euch das, ich bleib wie ich war, bin wie ich bin. Denn alles kommt zurück, es hat alles seinen Sinn. Es hat alles seinen Sinn. Komm, wir werden das Kindchen schaukeln. Kein Verlust, nur Gewinn. Wer ist jetzt hier im Refrain mit am Start? Nice. Denn endlich bin ich zu Hause. Alles hat einen Sinn im Leben. Es wird sich wieder was ergeben. Wenn du daran glaubst, wirst du schlechte Zeiten auch überstehen. Wenn dir die Fälle davon schwimmen, halte dich fest. Sei der Anker, sei die Brandung, sei der Fels. Bleib ruhig, bleib besonnen, es hat noch keiner gewonnen. Nice Adlibs hier hinten rein, geil reingeflüstert. Hört's mal zu. Die Entscheidung wird erst am Ende getroffen.
Auch sie müssen kämpfen, um mich unterzukriegen. Doch ich bleib bei der Wahrheit, niemand kann mir den Mund verbieten. Irgendwann wird die Gerechtigkeit siegen. Sie fangen an zu fallen und ich beginn zu fliegen. Mir wachsen Flügel, sei es auch noch so schmerzhaft. Keiner hält mich auf, Homie, nicht mal die Schwerkraft. Ich erlebe grad persönlich schwerste Zeiten. Job weg, Frau weg, Gott sei Dank, die Kinder, die bleiben nie ohne meine Töchter. Das Wichtigste auf dieser Welt, scheiß auf Arbeit, scheiß. Ehrlicher Rap auch an der Stelle, sehr nice. Flader Liquid, Alter, schön ist mal so zu hören auch. Scheiß auf das Geld, die Kinder lieben mich, ich sie auch. Hört mal hin, es hat alles seinen Sinn. Es hat alles seinen Sinn. Immer hat alles seinen Sinn. Aber man sieht es manchmal nicht, was es für einen Sinn ergibt. Kein Verlust, nur Gewinn, denn endlich bin ich zu Hause. Alles hat einen Sinn im Leben, es wird sich wieder was ergeben. Wenn du daran glaubst, wirst du schlechte Zeiten auch überstehen. Geiler Ansatz der Beat hier, auch diese Steps, die hier reinkommen, aber er ist nicht fett genug, so die Drums sind einfach nicht fett genug. Es geht gar nicht darum, dass man die anders setzt, das ist die Auswahl der Sounds. Das ist aus meinem Leben, aha, what comes around, comes back around, yes. Es ist immer das Gleiche, das ist Karma, positiv, negativ, alles hält sich die Waage im Leben, check it, yeah. Es hat alles seinen Sinn. Komm, wir werden es eben schon schaukeln. Kein Verlust. Ich finde, hier hört man es ganz gut. So, die Vocals sind voll präsent und der Beat ist einfach von den Sounds zu low. Es sind einfach zu lowe Sounds gepickt. Gewinn, denn endlich bin ich zu Hause. Alles hat einen Sinn im Leben. Es wird sich wieder was ergeben. Wenn du daran glaubst, wirst du schlechte Zeiten auch überstehen. Grüßchen raus an Flader Liquid. Denn es ist der bayerische Crew. Hoodlife 2020. Hoodlife. DJ MG. Joe the Seth. Wenn du daran glaubst. Was geht ab? Vladi von IA. Wenn du daran glaubst, wirst du schlechte Zeiten noch überstehen. Grüßchen raus an Flader Liquid mit einem nicen Outro hier noch. Ja, Outro ist nice, top, man. Ja, nice. Flader Liquid, DJ MG, auf jeden Fall auch hier am Start, immer bei Support Your Local Rap Act, macht er immer nice Reviews, auf jeden Fall. Grüß ihn raus, DJ MG, was geht? So, ja, weiter im Rap-Text, heute sehr Rap-lastig, ja man, sehr viel Releases, Rap-Release, die Grüße gehen raus an den guten Baba Lu. Ja, Mann, da ist er, der Boy von Genius and Madness, der Crew vom Sonny the Dawn hier, auch immer mit am Start. Grüße ihn raus an den Boy. Wir ziehen uns rein To the Top von Babalu für euch auf die Ohren. Mal schauen, was da geht. Schauen wir gleich rein, wer den Beat gemacht hat für euch jetzt. Denn es ist der bayerische Crew. Ja, Mann, Babalu, To the Top, let's go! Ist gut unterwegs dieses Jahr, Babalu. Hat Bock, ein bisschen zu releasen. Sehr nice. Hier Smalltalk, unterwegs schon rausgehauen. Und jetzt To the Top. To the Top, to the Top, to the Top, to the Top. Oida, oida. Ich bin ready for the top. Und da ist sein Lieblingsbeatmaker auch mit dabei. Grüße ihn raus an Jael. Janelle. Wow, was ist mit dir, Jael? Janelle. Janelle am Start, Alter. Ich bin down mit der Street, doch darauf ist mein Ziel. Nein, ich brauche nicht viel, ich hab die Aussicht verdient. Ready for the top. Kann ich meinen Follower auch raushauen hier? Hatte ich dem noch gar nicht gefollowt? Okay, was ist los mit mir hier? Ja, ich lauf durch mein Kiez und die Frauen sind verliebt. Mindestens 1000 in der Jeans, da steigt Rauch auf dem Jeep. Ja, ich bin ready for the top. Für dich ist Rap nur ein Hobby. Für mich bedeutet das alles, zog mich raus aus jedem Loch. Eigenes Label, eigener Boss. Und eines Tages holt mich die Mucke raus aus dem Block. Und sollte ich scheitern, ja, dann pull ich die Glock. Doch ich bin durch und durch ein Fighter, mache weiter den Job. Was auch immer es an Zeit. Okay, Bock hier, richtig nice Lines hier. Für mich hier der erste Song des Jahres, wo er richtig on point rappt, der Boy. Mein Bruder ist mein Leibgenosse. Es ist schon so viel Blut und Schweiß geflossen. Nein, das sind hier keine Floskeln, Realität. Und den ganzen TikTok-Rapper haben Thema verfehlt. Sind gerade 18, wollt vom Leben erzählen. Doch hab alles, was sie erzählen, bei jemand gesehen. Keine eigene Meinung, keine
ja, dann ist es zu spät. Aber ist schon okay, jeder aus seiner Art. Doch steh mir besser nicht im Weg, sonst muss ich dich nicht mehr. Feier gerade seine Intuition hier im Rap. Richtig dick drückt er raus, der Boy. Sehr nice. Sagen Sie ja so, seine Attitüde hier, nice. Ich brauche nicht viel, ich hab die Aussicht, weil ready for the top. Ja, ja, ich lauf durch mein Kiez und die Frauen sind verliebt. Mindestens 1000 in der Jeans, er steigt Rauch auf vom Jeep. Ja, ich bin ready for the top. Nein, Sky ist nicht mein Limit, nicht mehr lange. Und du findest meinen Namen in den Charts. Und das wird nicht nur einer Single, keiner kommt an mir vorbei. Mir egal, wie du es findest, liefer konstant neuen Scheiß. Will mein Kontostand auf Freisch und ich warte auf den Tag, an dem ich sagen kann, ich hab's euch doch gesagt, jetzt scheint die Sonne jederzeit. Meine Aussichten waren schwarz, so lange war ich auf das Draht. Doch schau, ich bin noch da. Und ob ich Hilfe brauch, keiner hat mich je gefragt. Seit Jahren schreibe ich ohne Pause, selbst dann, wenn ich schlaf. Ein Wort an meine Feinde, eure Rechnung wird. Und das merkt man auch langsam, zahlt sich's wirklich aus hier bei Babalu. Wirklich on top hier, diese Lines, die er hier rauskickt. Richtig nice. Egal, 20 Jahre später, weil Rache nicht verjährt. Seid Ballast in meinem Herz, lacht als wenn nichts wär's. Wurde Kraft aus dem Schmerz, ihr Fucker seid nicht wert. Nein, ich brauch kein Ballast am mehr, will nur von euch hören, Baba hat alles zerstört, der Mann alle Wunder. Ich bin ready for the top. Ich bin down mit der Street, doch darauf ist mein Ziel. Nein, ich brauche nicht. Ich hab gar nicht dran gedacht, Baba, hey, das ist der Baba, sehr nice. Ich hab die Aussicht, bin ready for the top. Ja, ich lauf durch mein Kiez und die Frauen sind verliebt. Mindestens 1000 in der Jeans, er steigt Rauch auf vom Jeep. Dicker Beat, dicker Song von Babalu und Janelle on Beat hier. Richtig nice, taugt mir, aus Jungs. Dem tiefen Süden, dickes München Ding. München lässt grüßen. Grüße gehen raus, sehr gut gemacht, Freunde. Sehr gut, taugt mir. Taugt mir, dickes Ding heute, da geht ja was heute. Sehr, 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 sehr nice. So, ein Nachtrag von letzter Woche habe ich noch hier. Guter Homie, wahrscheinlich auch von, ich will jetzt nichts Falsches sagen, weiß ich nicht, der Mann letztens mit Babanelli hier Sachen an den Start gebracht. Ich glaube sogar ein ganzes EP-Albumchen. Und jetzt hat hier nächster Song, Spitz, an den Start. Wollte ich eigentlich letzte Woche schon spielen, irgendwie ist er unten durchgeflutscht. Das tut mir leid. Jetzt für euch auf die Ohren, Agro Picasso. Denn es ist der bayerische Crew. Ja, Mann, bayerischer Typ auf jeden Fall. Sehr nice Rap macht der Boy mit dem Song Spitz. Aus dem tiefen Süden, München lässt grüßen. Let's go, Boy. Hat er hier auch mit Mimo auch letztens ein paar so Abtempo-Nummern rausgebracht. Waren sehr interessant. Oh, da bin ich mal gespannt, wie er drauf rappt. Das will ich jetzt echt mal hier hören. Mitwirkende Anzeigen. Ah, hat er selber gemacht, okay. Ist der ohne so. Kommen auf die Party und sind spitz, spitz. Deine Perle sieht uns an und sie spitzt, spitzt. Es wird heiß hier drin, wir sind bereit und spitz. Egal was heute noch so geht, schmeißen ein paar E-Sports deinen Booty, wenn du meinen Vibe verstehst. Was dünnt laut aus dem Fenster, Junge? Taschen. Geil, ist das so ein Dirty, was ist das, so ein Down-Bass-Nummer? Richtig geil. Habe ich jetzt von Deutschen auch noch gar nicht so gehört. Richtig gut, Mann. Agro Picasso am Start, Mann. Hau den Flex, dein Kunde. Kroner Gangster, House and Breaker, tanzen im Kreis, Arzen Flavor, der Asso Raver, Blanco Bader, Agro Picasso, der Wacke Braver. Spitz, spitz. Wir sind spitz, spitz. Spitz, spitz, spitz. Spitz. Wir sind spitz, spitz. Spitz, spitz, spitz. Gute Clubnummer auf jeden Fall, da kann man abgehen. Spitz, spitz, spitz. Klo ist jetzt wieder raus, mein Vorderzahn ist schon wieder taub. Sie shake ihren Booty zu diesem Sound. Später in der Nacht wird es mies versaut. Pack die Slivo-Flasche aus, es wird Weed immer geraucht. Heute machen wir dick Party, lass. Oh, da wackelt mein Arsch gleich aber ganz schön hin und her hier. Twerky, twerky. Die Maske zu Haus, trotzdem können wir Skifahren. Boxen wackeln genau wie dein Kiefer. Party Tiger, Party Killer, Huckleberry Finn mit der Karte Visa. Kona Gangster, House. Immer nice Wörter verpackt, der gute Agro. Breaker, tanzen im Kreis, Arzt und Flavor. Der Asso Raver, Blanco Bader, Agro Picasso, der Wacke Braver. Spitz, spitz. Die Cuts sind ja auch lustig. Spitz, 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 spitz. Nice. Spitz, spitz. Spitz, spitz, spitz. Spitz, spitz, spitz. Spitz, spitz, spitz.
nice Sounds aufgepickt. Wir sind spitz, spitz. Wir sind spitz, spitz. Aus dem tiefen Süden, spitz, München spitz. Lässt grüßen. Wir sind spitz, spitz. Spitz, spitz, spitz. Wir sind spitz. Einfach nur noch, wir sind spitz am Ende raushauen. Geil, diese hohe West Coast Melodie ist auch nice. Spitz, spitz, spitz. Oida. Geiler Beat, taugt mir richtig, löst sich mal so ein bisschen los hier von den ganzen anderen Sachen, die Agro released hat. Sehr nicer Song, taugt mir. Grüß ihn raus. Dick Digi. Sehr gut, und da ich ja jetzt gelernt habe in der Jugend, die Jugend heute sagt nur noch Digger, Digger die ganze Zeit, muss ich das wohl auch wohl alles mal übernehmen. Nee, Schmarrn, aber ihr kennt mich. Ich bleibe hoffentlich am Zahn der Zeit und die Jungs, die bleiben auch am Zahn der Zeit. Die Rede ist von Welt und der Gang hier. Schon wieder am Start, letzte Woche am Start gehabt. Die sind kurz davor vorm Album-Release. Ein neuer Anfang haben wir uns reingezogen. Es war nicht letzte Woche. Ein neuer Anfang kam letzte Woche genau reingezogen. Und wir ziehen uns heute ein. Weit weg, Part 2 für euch auf die Ohren. Letzte Song des heutigen Abends für euch auf die Ohren. Let's go! Grüße ihn raus an die Welt und der Gang! Aus dem tiefen Süden, München lässt grüßen. Leo Lex, Grasim, der gute D2 und L1 hier mit am Start. Sehr nice, let's go! Oida. Hauptsache verplant, Jungs, Hauptsache verplant. Wow. Yeah. Ich bin ausgezogen, um die Angst zu vergessen. Wollte raus aus der Mitte, um den Rand anzufechten. Würde. Wo ist das denn, wo so ein dreckiger Fluss ist und dann so eine S-Bahn fährt? Am liebsten alles vergessen, um neu an Frankfurt, oder? Zu setzen, weil die Dinge, die ich weiß, meine Das ist wahrscheinlich ziemlich random Picks hier. Gedanken begrenzen, will dir mehr zu geben haben als ein befangenes Lächeln. Lass Bekanntes zerbrechen und es langsam zersetzen. Ich stehle den Sinn aus diesen Standardsätzen. Um mit Duft deinen Gestank zu ersetzen. Lass mich von keinem. Um mit Duft deinen Gestank zu ersetzen, alles klar. Chef in einen Anzug stecken. Ich hänge immer noch am Corner, aber nicht um anzuecken. Verschlaf immer noch den halben Tag und bleibe nachts wach. Genieß die Stille, die mir Platz schafft. Weißt du, was ich meine? Nur einmal innehalten. Bin nur beim Sprinten, niemals beim Spazieren hingefallen. Viel zu lange von der Zeit hingehalten. Jetzt sind die Regeln, die du setzt, nur noch Sinn gestalten. Ich bin immer noch weit weg von der Stadt. Denn ich hab in der Stadt keinen Platz. Ich bin immer noch weit weg von der Stadt. Und ich sag hier pro Tag nur einen Satz. Aber nice, also die Jungs, also die ganzen Dinger, die sie da gerade raushauen, das ganze Album, was da kommt hier live, wird das Burner, Jungs. Richtig dick hier. Anstatt jagen und sammeln, mal wieder tagelang gammeln. Tatenlosigkeit total, um nicht den Leo Lex am Start hier. Wahnsinn zu verfallen. Den Stillstand zelebrieren, die ersten klaren Gedanken seit langem. Ich nahm mir Zeit und begann anders zu handeln. Ganz frei nach dem Motto, was wagen und fallen. Bis die Birne platzt, Kopf hoch, du suchst die Nadel im All. Option noch Maß, aber nur wenn ich die Fahrkosten zahl. Kein Wunder, dass ich in der Stadt ständig in Panik verfall. Die Ruhe fehlt, die Teerdecke zittert, die Stimmung zickzack. Das Gegenmittel, dass ich heute mal wieder nichts mach, was für mich macht. Allem um mich rum die kalte Schulter zeigt. Wir sind alle eins. Trotz des ganzen Futterneids im Mutterleib. Ich will auch gar nicht viel außer einer Minute Zeit. Kein 9-to-5 Leben für die Arbeit. Scheiß, gebt Bescheid, wenn ihr satt seid wie ein Mastschwein. Bis dahin verpenn ich eure Tage und nutzt die Nacht zum Wasser. Ich bin immer noch weit weg von der Stadt. Denn ich hab in der Stadt keinen Platz. Ich bin nice Katze auch am Start. Ding immer noch weit weg von der Stadt. Und ich sag hier pro Tag nur einen Satz. Ich wollte nie hetzen, um den Erfolg zu ernten. Die goldenen Schätze liegen in euch. Next Boy ist D2 hier, sehr nice. Das ist der bayerische Crew. Setzen, die ihr selbst nicht beachtet, ich werde die Beute schätzen. Nehme sie dankend an und lehn mich zurück. Alles hat bald stressig angefangen. Irgendwann hab ich mir selbst an den Kragen gepackt und kein Selbstmitleid gehabt nach einer schlaflosen Nacht. Sage mir, dass die Welt keine stabile Schlagader hat. Und wenn mein Ruhepult funktioniert, hab ich alles geschafft. Yo, die Nervosität hat mich demotiviert. Manchmal bin ich weit weg, aber ich lebe noch hier. Was ich thematisiere, steht auf Papier. Im freien Lauf nehme ich alles auf, was mich regeneriert. Ich hab gewartet, war gelangweilt, hab geweint und euch beleidigt, nur aus Unzufriedenheit. Also interessantes Video, ich glaube, ich belasse es bei dieser Aussage. War das Leben öfter scheiße, ich bin cool mit der Realität. Und die Türe, die sie.
kannst du eigentlich eher schon fast Visualizer nennen, oder? Tränen liegt auf dem Weg, den ich gehe. Ich bin immer noch weit weg von der Stadt, denn ich hab in der Stadt keinen Plan. Aber Freunde, ich bounce hier ganz schön. Mein Sitz geht vor und zurück hier. Ein bisschen aus den Angeln gerissen. Ich bin immer noch weit weg von der Stadt, und ich sag hier pro Tag nur einen Satz. Ich bin immer noch weit weg von der Stadt, denn ich hab in der Stadt keinen Platz. Ich bin immer noch weit weg von der Stadt, und ich sag hier pro Tag nur einen Satz. Grüß ihn raus an die Welt unter Süden. München lässt grüßen. Der Aufstieg und der Fall der Weltuntergang heißt das Album. Sehr nice, Jungs. Taugt mir hier. Verplantes Ding hier am Ende. Sehr gut reingezogen an der Stelle. Sehr gut, Leo Lex, D2, L1 und Grasim mit nice Lines hier. So, Freunde, das war's schon für das heutigen Tageswochenrückblick. Ja, eine Woche ist dann mal doch kürzer. Ich entlasse euch ins Wochenende. Danke fürs Zusehen, danke an alle, die am Start waren, sehr nice. Und es gibt wie immer nicen Sound nächste Woche für euch auf die Ohren. Jetzt zum Abschluss noch einen Song, den ich euch gerne ans Herz lege, ist der Song, boy, jetzt muss ich selber schauen hier. Kiffen und Kippen, Belly und Dirte, 333 für euch auf die Ohren, Dirt, 333 auf die Ohren. Let's go, wir sehen uns, macht's es gut, bis bald, Servus! Woozy World. Koffein und Kippen wecken mich nicht so wie du. Gehst du wieder, seh ich dir aus meinem Fenster zu. Regen auf der Straße unter deinen Schuhen. Hängen zwischen I love you und fuck you too. Koffein und Kippen wecken mich nicht so.